Christoph, wieder Lust auf ein paar steirische neue Begriffe? Sehr gerne, Bettina. Weißt du, was Warzbrocken ist? Warzbrocken? Warz weiß ich mittlerweile, das ist der Mais. Richtig. Das weiß ich vom Video von Vulcano Franz, habe ich dort gelernt. Brocken? Na, Brocken wüsste ich jetzt nicht, wie das zusammenhängt mit Mais. Früher hat man den Mais händisch geerntet und das Abreißen vom Mais, von der Maispflanze nennt man Warzbrocken. Wenn man die Blätter weggetan hat, hat man sie auch angeheit. Das war dann Warzheiten. Okay. Und dann hat man sie auch noch aufgehängt. Das war dann das Warzbinden. Für das hat man keinen Lurmsierder brauchen können. Lurmsierder? Ja. Na, irgendein Arbeitsgerät, schätze ich mal, wenn du es so in dem Kontext nennst, aber. Könnte man so nennen. Ein Lurmsierder ist ein Mensch, der wenig weiterbringt. Und ein Bliebel ist da auch nicht gut zum Brauchen gewesen. Vielleicht so eine Person, die viel redet? Nein, ein Bliebel war einer, der nicht viel im Kopf gehabt hat. Ah, okay. Dann vielen Dank für die Erklärung. Bitte.